Solche Chancen kriegst du nur drei oder vier Mal im Spiel. Ich glaub, es war die vierte. Schaffen Sie mit diesem Eckball jetzt noch den Ausgleich? Fetten Uli Hoeneß, da kommt er wieder mal an die Watsche. Reif mir seit Ekel auf den fetten Wurstlingern in seine Patte. Aber den Benner, den kriegst du nicht mehr. Die Presse schreien, lass die Presse schreiben. Du wirst nur hier ins Leben ziehen, bis hier im Westen bleiben. Mach sie wie dich mit den Scheiß, lass sie wie mit den fetten Scheinen. Bist du groß geworden, hat es deine besten Zeiten. Uli redet viel, lass ihn reden, zackt das Schwein. Erling am Plapperviel, plappert nach Papageien. Du verrätst uns nicht für Partikel, du doch nicht, aber nein. Du weißt noch, was es heißt, was es ist, Schalker sein. Der Kumpel hat's vergessen, macht auf you, das ist sein Problem. Mach du, das liegt am Kino, würdest niemals zu den Beinen gehen. Du bist Schalker, du bleibst Schalkern ein, du wirst auf keinen gehen. Bist schon Millionär, guck auf dein Konto, sollte es meines mal sehen. Du bist doch schon beim geilsten Klub, dein Feld. Wir bauen hier was auf, junges, hungriges Team. Hüpfel und Helg, mit Martin, Papa, Holpi und Draxler. Du bist der Käpt'n und der Käpt'n geht doch nicht. Ich bin doch Bock, Basta. Die Fürster trägst uns in den Hafen rein. Und bringst uns nach über 50 Jahren in die Schale heim. Gehst in die Geschichte der nächsten 100 Jahre ein. Und den München ganz allein. Hört mir dann mal den Wein. Du bist Nerlinger Kalle und wohl ehemsten Sicht. Und du sagst, ich bin Schalker und ihr nicht. Mit euch gewinn ich Titel, macht viel Asche und ehrlich. Das klingt nett, doch ich werd Meister mit Schalke und bin unsterblich. Mir ist egal, was die Bildscher, lass die Beter schreiben. Du bist als Schalker Nationalspieler. Hey, das will was heißen. Seit zehn Jahren hier und willst auch klein. Was wird zu beim Bauern? In Lederhosen, Schunkern zu Florian, Silberheisen. Du sagst einfach nein, nicht mit mir. Scheiß auf grünes Tiet und Kohle, ich bin nicht mehr ihr. Selbst Zeichen, alles für Schalke, ich bin von ihr. Ich bin Ruhrpartner mit Herz und nicht blind von Gier. Ach, genau so wird es kommen und das weiß ich auch. Die Paul weiß, die Familie baut auf dich, das weißt du auch. Wir brauchen dich mehr, als die Scheiß Bayern braucht. Wir sind Schalker, keiner mag uns und wir scheißen drauf. Das Interesse will uns verbrennen auf dem Scheiterhausen. Der Fekte holen die Öffne freie Patte, um bei uns einzukaufen. Doch diesmal nicht. Held sagt nein, ihr braucht die Spieler, fragt Bagger, der arbeit mehr als ein. Bayern verstehens nicht, falsche Pop nicht kennen für uns. Ich hoffe und ich bin versichert, es hat Ihnen genauso Spaß gemacht, wie wir sich dieses Spiel anzugucken. Mein Name ist Manni Bräugmann, ich sage Ihnen Tschüss, auf Wiedersehen, bis die Tage.